Hallo ihr Lieben, herzlich willkommen zu einer weiteren Folge meiner kleinen Werkschau. Heute befinden wir uns im Jahr 2019. Es geht voran. Und im Jahr 2019, Anfang des Jahres 2019, ist dieses wunderbare Buch erschienen. Opa müffelt, Oma schnarcht im wunderbaren Tulipan Verlag. Das ist ein sogenannter kleiner Roman. Tulipan, kleiner Roman, da steht's. Das ist eine Reihe von Tulipan, in der es eben kleine, aber sehr feine Romane gibt für kleinere Kinder. Die sind so ab 7 Jahren und damit die eben auch schon ihren eigenen Roman haben und lesen können. Es geht in diesem Buch um einen Jungen und der Junge heißt Lutz und Lutz muss zum ersten Mal in seinem Leben ein Wochenende bei seinen Großeltern verbringen. Also nicht zum ersten Mal in seinem Leben, er hat sie aber 4 Jahre lang nicht gesehen. Lutz ist 8 Jahre alt, sein halbes Leben lang hat er sie quasi nicht gesehen und muss dort jetzt übernachten, weil seine Eltern auf eine Hochzeit gehen und er kennt seine Großeltern nicht und ist da sehr skeptisch und hat da eigentlich keine Lust drauf. Aber dann stellt er eben ziemlich schnell fest, dass die eigentlich sehr cool sind. Ja, seine beiden Großeltern. Die wunderbaren Illustrationen stammen vom wunderbaren Silvan Bohrer aus der Schweiz. Den habe ich kennengelernt über den Zapf, schon vor sehr, sehr langer Zeit. Da hat er noch gar keine Bücher illustriert. Da war er noch mitten im Studium. Und ja, dann hat er aber eben studiert und hat sich immer weiterentwickelt. Wir haben damals auch schon mal was zusammen probiert, hat so ein paar Cartoons. Das hat nicht so ganz irgendwie funktioniert. Und dann hat er mich aber eben ein paar Jahre später angeschrieben und hat mir seine Mappe geschickt und ich fand seine Sachen so toll. Habe ich gesagt, das wäre genau das Richtige für dieses Buch. Und dann seht ihr hier auch ein paar der tollen Illus. Sein Opa ist nämlich ein alter Rock'n'Roller. Und das findet Lutz dann natürlich auch ganz toll und seine Oma illustriert Kinderbücher und dann hat Lutz ganz viel Spaß. Kann ich also allen, nicht nur kleinen Kindern empfehlen, kann man auch als Erwachsene sehr schön lesen oder sehr schön vorlesen oder zusammenlesen oder alleine lesen. Opa müffelt, Oma schnarcht. Und was da müffelt und warum sie schnarcht, das erfahrt ihr im Buch. Würde mich freuen, wenn ihr mal reinguckt. Genauso würde ich mich freuen, wenn ihr mal in meinen YouTube-Kanal reinguckt. Dort findet ihr nämlich alle Videos der kleinen Werkschau in chronologischer Reihenfolge. Da könnt ihr euch die alle angucken. Der YouTube-Kanal heißt Jochen Till, so wie ich. Guckt mal rein und halt vielleicht abonniert ihr den Kanal ja sogar, würde mich freuen. Ansonsten sehen wir uns beim nächsten Video. Ciao!